Na, Leimele, ziehen wir uns gerade an. Erstmal hey, hey, alle miteinander. Hey, hey. Neuem Tag, neuer Vlog. Und ja, das Wetter spielt heute, naja, so lala, kann man sagen. Ne? Also Nicht so wirklich. rein Wanderwetter. Aber es also, ist trocken. Genau. Wanderschuhe an. Und heute lange Hose. Ne? Ihr habt ja gesehen, gestern sind wir mit kurzer Hose gelaufen. Ja, gestern war es auch noch möglich, ja. Gestern war noch möglich. Wir haben uns überlegt, was wir machen. Fahren wir nicht. Und da der Blick auf die Wetterkarte. Nichts Gutes voraussagt, haben wir jetzt erstmal beschlossen, eine Nacht noch hier zu bleiben an dem Platz. Ist ja auch schön hier. Und wollen jetzt noch mal eine Wanderung machen. Und zwar soll es hier einen Leuchtturm geben in der Nähe, so knapp 2 Kilometer weit weg hier. Und den wollen wir uns heute noch mal anschauen. Dann nehmen wir euch mit dabei. Genau, ihr habt ja gesehen, oder wir haben es gestern erzählt. Wir wollten euch gestern den Leuchtturm zeigen. Genau. Aber gestern Wir sind in die falsche Richtung gelaufen. haben wir nicht gefunden. Aber heute hoffen wir, dass wir den finden. Genau. Und wie gesagt, bevor Regen kommt morgen. Ne? Also morgen wollen wir fahren. Da haben wir Morgen gesagt, einen reinen nutzen Fahrtag wir machen, genau. das Wetter aus, also rein zum Fahren. Und heute gehen wir Leuchtturm suchen. Leuchtturm suchen, genau. Und ihr in der seid Hoffnung, dass dabei. wir den auch finden. Ja. Ja, also es soll 1,4 Kilometer geradeaus sein. Also wenn Nein, wir den nicht 1,9 finden, hat er gesagt. ja, also wenn wir das nicht schaffen und nicht finden jetzt, dann Ja, man weiß es nicht. Wir man weiß es laufen nicht. ohne Plan, aber vielleicht kommen wir an andere schönen Stellen. Also Genau. Und auf jeden Fall jede Wanderung wert. morgen soll es dann, ja eben weil Regen überall angesagt ist, wollen wir den ganzen Tag, nicht den ganzen Tag, aber viel Fahrzeit verbringen und wieder gehen Süden langsam. Ne? Ja, weil wir, wie gesagt, keinen Bock auf Regen, auf Schiedwetter haben. Wer hat das schon? Ne? Und dann fahren wir lieber da, wo die Sonne scheint. Richtig. Ne? Ist so. Kommt so, einfach mit. Ja, ihr Lieben, wir haben den Berg erklommen, kann man so sagen jetzt. Ne? Ja, Beide die, fix und fertig als Flachland-Indianer. die haben nicht gesagt, dass es berghoch geht. Er hat immer Nein. gesagt, nur geradeaus. Ja. Aber auf jeden Fall sehr, sehr schön. Kann man ja auch einsehen, wie Ja. der Weg war. Also da sieht man ja auf dem Weg dahin, diese Steine, die Felder. Also Ja. wirklich total atemberaubende Natur wieder. Genau. Ja? Und wir sind jetzt hier, ja, der nennt sich Führen, dieser Ort, oder der Leuchtturm auch, Der so ist es Leuchtturm, zumindest ja. ausgeschrieben. Und den schauen wir uns jetzt mal von oben an und gehen mit euch den Weg da hoch. Ne? Wunderschön. Also egal, es ist auch ein bisschen windig. Wir haben aber beide wieder festgestellt, die lange Hose ist wieder zu lang. Vorhin war es zu kalt und jetzt haben wir uns bewegt, Aber jetzt ist es wieder zu warm. Wenn Ja. es wandert. Aber guckt euch das an, das ist so schön. Auch der Wirklich Weg hier hoch wunderschön. richtig schön, geht so zickzack über so einen Holzsteg hoch. Echt schön. Wahnsinn. Und da oben ist der Leuchtturm. Genau, zu dem wollten wir eigentlich hin. Dass wir Richtig. die Aussicht genießen können über das Meer. Genau. Na, schau mal, da ist immer wieder so Einbuchtungen. Ja, und dann so wird da auch ein bisschen Aussichtspunkte. Genau. erklärt. Oh, guck, da war eine Kapelle hier. Ja, war mal, ne? Hier geht's runter in den Wald. Und Das interessiert jetzt aber eher weniger. guck mal, die hat mal auch Unfall mal hier. Ja. Na? Da hat es mal einen Bus an die Seite reingehauen, ja, weil die Straßen so eng sind hier. Aber trotzdem ist es sehr spannend. Schweden, egal wo du spazieren gehst, ist immer so Stückchen Geschichte wird immer erklärt. Wenn wir Ja. das immer alles verstehen würden, wäre es super. Also Aber wir waren jetzt wirklich in den kleinsten Dörfern schon unterwegs und auch an so einem See oder an dieser Marina und überall waren Bilder auch von von den damaligen Menschen von damals, keine Ahnung, vor über 100 Jahren. 1830 Ja. oder 1930 die Leute oder wie die Häuschen ausgesehen Genau. haben. Teilweise die Häuschen schauen die heute noch so aus. Ja, Also haben an sich der gehalten, ja. Architektur hat sich nicht viel verändert. Nein, Nur, also irgendwie also so. die bewahren toll. irgendwie ihre Geschichte, finde ich schön, ja. Finde ich wirklich schön. Dass die Menschen und so alles andere eben auch in Erinnerung bleiben. Ne? Ja, und sehr, sehr stolz auf ihre Geschichte. Ne? Ihr merkt, wir müssen hier zickzack laufen. Aber mega Aber schaut euch diesen Aussicht. Ausblick an. Und ich hoffe, dass es ihr uns versteht, weil doch sehr, sehr windig ist. Ja. Ja, wenn nicht, schneiden wir es raus. Lass mal Musik laufen. Genau, Ne? einfach Musik laufen lassen. Ja, guck mal. Oh, Das ist sind das auch schön, ne? irre. Ja, ganz toll. Und der Wald ist so Urwald. Ne? Also wirklich, also die Bäume, die fallen um, die bleiben auch liegen. Ne? Also Ja. das wird, Herr Bärbel, das ist ein bisschen Risiko hier reich. Bist du? Das geht nicht runter. Ja, die mit ihrem einen Auge, die hat manchmal nicht das richtige Gefühl dann. Ja, so und dann sehen wir die Vögel, was ja für Arten hier sind. Und gestern haben wir ja, glaube ich, Specht gesehen, ne? Ja, Was in der Bezirk war? nee, so einer war es hier. Ja, genau. Auch einige Spechte. Hörst du und siehst du aber,
was wir beide so gesagt haben, wir sehen viel zu wenige Vögel hier. Also man hört wirklich sehr, sehr wenig. Du bist so mitten im Wald. Das ist so, ja. Aber das war letztes Jahr ist uns das schon aufgefallen. Ja, ja, deswegen gibt es auch so viele Mücken, ne? Ja. Wahrscheinlich. Das Land braucht mehr Schwalben. Genau. Ja. So. Jo, gut. Das letzte Stückchen hoch. Und also der Weg ist es wirklich ganz simpel. Geradeaus und da geht es rechts rein Ja. und kommt man zum Leuchtturm. Boah, ist das windig. Wir hoffen, dass ihr davon nichts mitbekommt, von dem ganzen Wind. Wenn ja, dann hört jetzt gerade die Musik. Genau. Ja, so schaut die Landschaft von oben aus. Guck mal, das ist ja Öfastida. Also der Ausblick, der ist schon gigantisch. Du. Oh, schon mal wieder so viele Inseln, ne? Ja. Das Svenny würde gerne eine Insel haben, Leute. Ja. Ne? Das Für war, sich ganz alleine. das war schon als Kind mein Traum, irgendwie mal eine eigene Insel zu haben. Aber ich glaube, das wird ein Traum bleiben. Oder wer weiß. Wer weiß. Ne? Wer weiß das schon, ne, Schätzelein? Ja, So. das ist der Leuchtturm hier. Hallo ihr Lieben, wir sind ja wieder von der Wanderung zurück und haben natürlich mächtig Hunger. Und dann haben wir gesagt, dadurch, dass auf dem Platz auch eine Feuerstelle ist, werden wir was zu essen machen. Also wir haben nicht mehr viele frische Sachen da, aber man hat immer was an Bord. Beim letzten Mal haben wir so spanische Wurst gekauft. Die haben uns mal Schweden aufgetischt und das fanden wir ganz gut, dass man vom Grill ist. Und natürlich, was heißt natürlich, Svenny hat sich gewünscht, so Bratkartoffel aus der Packung. Machen wir alles auf dem Lagerfeuer und jetzt kommt mit und gucken wir mal, was das Svenny so macht. Nehmen wir mit. Bärbel wartet draußen und der Svenny sitzt schon da drüben. Feuer brennt. Bevor das Wetter so aufzieht, dass es jetzt bald Regen kommt, haben wir gesagt, wir machen schnell was zu essen. Es brennt. Es brennt. Schaut gut aus, oder? Wartest du schon auf uns? Ich bin ja nicht alleine, ich habe Zuschauer mitgebracht. Hi, herzlich willkommen am Lagerfeuer. Mega schön. Ich weiß jetzt nicht, willst du mit der Pfanne jetzt hier machen? Ja, mit dem Griff ist halt ein kleines Problem, aber das kriegen wir auch hin. Mit was? Mit dem Griff. Ja, eben weil das Plastik ist, ne? Ja. Das habe ich Ja, ich nämlich mach's auch dann gedacht. mehr am Rand dran, das geht schon irgendwie. Ja? Bratkartoffeln, da brauchst du wahrscheinlich Öl auch ein bisschen. Ja. Und Haben wir noch Butter? Butter haben wir auch. Ich hol's. Ne? Sehr gut. Einer muss aufs Feuer aufpassen, ne? Ja, mach das. Du hast ja Aufsicht. Ah, ist das herrlich. Und auch hier wieder ja, Holz bereitgestellt, wahrscheinlich von der Kommune, gehe ich jetzt einfach mal stark davon aus. Hast du hier rumliegen, schon gespalten und alles Mögliche, also besser geht's kaum. Das ist Luxus pur. Und es gibt nichts Gemütlicheres wie schön den Abend ausklingen lassen an einem Lagerfeuer. Ihr kennt es bestimmt. Bevor Regen kommt, das schaut echt nicht gut aus. Ich hoff's. So, Wir sind einfach mal gute Dinge. schwedische Butter oder Margarine, wie auch immer was das ist. Und da ist das Gitter dahinter. Ja, hab ich schon gesehen. So, die ist noch frisch. Die ist noch frisch. Aber jetzt nicht mehr. So, einen ordentlichen Schwenk Butter rein. Es ist so gemütlich am Feuer, Ja. das ist wirklich. Tun wir das schon mal erhitzen. Da bin ich echt mit dem Stiel nicht so sicher, Mäuschen. Ach Mäuschen, auf Zum- der Herdplatte überlebt es auch, da kommt ja auch Feuer hin. Das stimmt wohl. Macht dir nicht immer so viele Gedanken. Das geht ja eigentlich alles. Ach, du hast mit dem Ding angezündet. Boah, ich habe jetzt so richtig Hunger. So Mörderhunger. Und ich bin gespannt, ob das die Wurst war, was die denn Wir werden sehen, ne? empfohlen haben. Aber das dauert noch sowieso, bis du das gemacht hast. Ne? Oder kann ich die Wurst auf dem... Auf den Nee. Stock, wenn du magst, klar. Aber es wird dauern mit Kartoffeln, ne? Das wird dauern, ne? Ja, dann warte ich noch. Bratkartoffeln dauern immer. Dann warte ich noch. Ja, und heute gibt es Bratkartoffeln aus dem Päckchen raus. Ich mag die besonders gerne, mein Leimerle nicht so. Nee. Aber in der Not freut man sich, wenn man das hat, ne? Ja, da ist es dann in der Not ist eine Delikatesse. Ja, ne? Heute ist es eine Delikatesse. Haben wir für uns so entschieden, ne? Ja, ja. So,
soll ich das entsorgen? Mal warten, bis die Butter ganz geschmolzen ist, dann können wir das mal schwenken. Das kann der Svenny besonders gut. Pass mal auf, das wird einen Vorführeffekt geben. Ja, du kannst das eigentlich. Das ist schon schön, ne? Schöner geht's nicht. Na, guck. Ein bisschen spritzig, aber geht, ne? Das geht. Schreibt ihr doch gerne in die Kommentare, wenn ihr mal in Schweden unterwegs seid. Tut ihr diese Feuerstellen nutzen oder sagt ihr, nee, das geht gar nicht, das machen wir alles im Wohnmobil? Nein, und, ich glaube, die nutzen das. Ich glaube schon. Doch. Nicht alle. Meinst du nicht? Nein, glaube ich nicht. Aber deswegen wäre es interessant zu erfahren, Okay. Jo. ne? Ob ihr das macht. Also wir finden das total geil, dass du Habe ich diese vorhin schon Möglichkeit erklärt, ja, hast. dass man auch hier wieder kostenlos Holz zur Verfügung hat. Das ist echt genial. Ja, ja. So, drück die Daumen, dass der Regen nicht kommt. Ja, schaut aber ganz danach aus. Aber das wussten wir. Wird vielleicht nur ein kurzes Vergnügen hier mit dem Grillen. Mal schauen. Wir wussten, dass das kommt. Ne? Und trotzdem haben wir ein Feuer gemacht, ne? Ja. Und das brennt. Das Ding brennt. Ich glaube, das ist das, was Schweden ausmacht. Dass Was? du überall Feuer machen kannst. Ja. Das ist eins von den Dingen, die es ausmacht, ja. Ja, das ist schon. Und das spritzt. Ja, dann haben wir jetzt gesehen, also an diesem Parkplatz, da kommen auch welche Wohnmobile, die drehen sich um, fahren es wieder. Also nicht jedem sagt diese Stelle zu. Es ist, für mich muss ich sagen, Aber die hat es am Anfang auch nicht Nein, gefallen. weil ich dachte- Du hast auch gesagt, maximal eine Nacht, dann will ich wieder fahren. Jetzt sind wir schon die dritte Nacht dann. genau, willst du wirklich hier stehen? Und ja, aber manche Orte verdienen doch eine zweite Chance oder Ja. so, ne? Die kriegen sie dann auch, ne? Ja. Also es waren auch nette Leute um uns gestanden oder stehen auch noch. Jetzt sind wir eigentlich fast Ja. alle Deutsche hier, so wie es aussieht. Gestern auch Zuschauer kennengelernt von uns. Ganz liebe Grüße nochmal an die Katja und Gerd. Genau, war ein ganz toller Abend. Das hat uns auch total Im gefreut. Weltreisemobil unterwegs und ja, richtig beeindruckendes Teil. Mega geil. Ja. Da hast du Wir dürfen Platz. es aber leider nicht filmen, ich habe gefragt. Leider nein, die haben auch schöne Geschichten zu erzählen. Ja, und, hätten ja, hätten. Aber ist wie es ist, ne? Yep. Das klappt ganz gut, ne? Ja, Da könnte ich noch einen Stein vertragen. du brauchst einen Stein. Warte mal, ich hole einen. Ich warte jetzt. Ich bleib Wartest du auf hier mich? sitzen. Wartest du? Ich warte. Da habe ich nämlich noch so eine Ablagefläche hier. Und dann steht die Pfanne, glaube ich, ja, ein bisschen stabiler. Na guck. Na? Klappt doch ganz gut, ne? So, okay. Ein bisschen. Dass wir die Hitze nutzen können. Die Kartoffeln schauen schon ganz gut aus. Jetzt kommt unsere Wurst. Ich glaube, den Grill musst du dem Roster drauf Grillroster. machen. Ja, Liegt auch hier. genau. Das finden wir auch super. Einfach drauflegen. Oh. Der Mull. Mull fliegt. Kein Mull hier rumfliegen lassen. Kein Müll lassen. Das ist wirklich total sauber hinterlassen. Eben. So, und jetzt von der Wurst hier. Die müssen wir aufschneiden. Wir machen das so, wie die Schweden gemacht haben. So, die musst du hier aufschälen. Ja, und dann so dicke Scheiben, ne? Genau, dicke Scheiben dann drauflegen. Kannst du ganz machen, oder? Warum nicht? Isst du das? Du mit mir, oder? Ich weiß aber nicht, ob ich viel davon esse. So begeistert war ich von der nicht. Echt? Ja. Mir hat das gut geschmeckt. Die haben so dicke Scheiben gemacht gehabt. Und das eben auf dem... Grillrost dann drauf. Genau. Kennen wir das gar nicht, aber... Du magst es nicht, oder doch? Ja? Ich esse es, aber es war jetzt nicht mein Leckerbissen. Ich weiß, dir hat es geschmeckt. Ja? Mir hat das geschmeckt, also. Ja. Ich habe Hunger. Ja. So. Das ist wie in Deutschland so eine Fleischwurst so ähnlich. Genau, ähnlich. So, jetzt haben wir die drauf. Ich weiß es nicht, mit dem... Ne? Nee, tust du raus, geht da drauf. Okay, so. So, haben die das gemacht. Dann gucken wir mal, ob wir das auch so hinkriegen. Das schaffen wir. Ne, aber also auf Einfach der ein bisschen an die direkten, Seite. wollte ich Genau. sagen, das ist ein bisschen, sonst ist... So, Lecker Schmecker. schauen wir mal. Ja. Ja. So. Dann drehen wir das mal. Also das muss ein bisschen kross werden, so wie die das gemacht haben. Ja. Ups. Das
ist ganz neue Geschichte für uns jetzt hier. Ne? Mit der Wurst. Ich hätte die niemals so am Feuer gemacht. Aber man lernt ja nie aus. Ach, das die duftet schauen schon auch sehr herrlich, lecker ey. aus. Schade, dass es noch kein Geruchsfernsehen gibt. Ich wette mit dir, Schatzi, ganz viele Zuschauer kriegen jetzt Lust auf Bratkartoffeln. Ich hab's auch, ja. Schreibt ihr doch in die Kommentare, ob jemand jetzt Bock auf Bratkartoffeln Ja, hat. haben wir euch angesteckt. Die Wurst können wir euch nicht liefern, aber Bratkartoffeln, das kann sich jeder machen, glaube ich. Ne? Lecker. Hol ich die Teller? Du holst die Teller, nimmst den Dreck mit? Also meinst du, mit der halben Wurst werden wir zufrieden geben? Ja, bestimmt. Ja, wir können danach noch was drauf haben, wenn wir noch Hunger haben. Ja, stimmt. So, dann hole ich die Teller. Und was du mitbringen könntest, wenn du ein Ei willst, für mich 2 bitte. Willst du Ei dazu? Ja, unbedingt. Wir haben sonst morgen kein Frühstück, ne? Ist mir jetzt egal. Ich denke an jetzt, ich lebe jetzt. Ja, das sehe ich ja. Ja, noch ein bisschen, dann sind die richtig groß. Wieder umdrehen. Upsa, oh, ist das heiß. Aber ja, das hat Feuer so an sich, ne? Scheiße, jetzt ist mir eine runtergefallen. Ja, hilft nichts. 2, 3. So. So, ach, willst du jetzt auch ein Ei? Ja, ich habe mal gedenkt. So, Salz und Pfeffer und ein Stückchen Wurst wollen wir noch auflegen. Ne? So, jetzt mal hier aus, 32%. Einen guten? Das Essen ist fertig. Wir lassen uns schmecken. Und ich würde sagen, wir sehen uns morgen. Denke ich auch, wir machen die Kamera jetzt aus. Ihr müsst euch uns nicht beim Schmatzen Beim zuschauen, Schmatzen, ne? nee. Habt ihr überhaupt, verpasst ja nichts, ne? Nein. Also es ist schaut richtig gut aus, Und wenn ihr schmeckt hast auch es so. gut gemacht. Ja. Guck mal, das ist echt lecker. Jo. Und solltet ihr aber noch nicht vergeben haben, da unten. Und wenn euch das Video gefallen, wie immer, Daumen hoch. Richtung Norden. Genau. Ja, wir sehen uns. Tschüss.